Okay, willkommen am Ende des Videos. Das war die Wanderung entlang der Steilklippen von Gjógv auf der färöischen Insel Eysturoy. Die Wanderung startet im Dörfchen Gjógv, wo es einige kostenlose Parkmöglichkeiten gibt. Der Wanderweg entlang der Klippen führt über Privatgelände und kostet 50 dänische Kronen, was in etwa 6 bis 7 Euro entspricht. Hin und zurück legt man 4,5 Kilometer und 280 Höhenmeter zurück. Die Schwierigkeit würde ich als leicht einstufen. Bereits nach wenigen 100 Metern hat man hier einen großartigen Ausblick auf die beeindruckende Steilküste, während man immer wieder von flauschigen Schafen begleitet wird. Mir hat diese kurze, aber beeindruckende Strecke sehr gut gefallen und ich vergebe daher 4 von 5 Sternen. Ich hoffe, ihr fandet das Video interessant oder hilfreich. Falls ja, lasst gerne ein Like oder einen Kommentar da. Ansonsten bedanke ich mich fürs Zusehen und sage bis zum nächsten Mal.